Dings wieder machen. Kamera wieder zentrieren. 1 pound fish. Come on, lady, come on. 1 pound fish. Each pound, 5 pound, 1 pound each. 1 pound, 1 pound, 1 pound each, 1 pound each. Very good and very cheap. No. Nur 1 pound. Nur 1 pound fish. Ja, nein, nein, nein. Ich nehme keine 2 Pfund voll Fisch. Das, nein, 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 so machen wir das nicht. Du kriegst Fisch für eine Pfund. Nein, Pfund, Pfund. Ja, eine Pfund Fisch ist eine Pfund Pfund, weißt du? Nein, nein, ich will ein Pfund Fisch. Ja, eine Pfund Fisch. Kriegst du auch 2 Pfund Fisch, kostet 2 Pfund Pfund. Weißt du, Pfund Pfund. Okay? Ja, Pounds. Ja, Pound. Ja, 1 pound each. Okay? Ja, One dann, pound each pound. Each pound, 5 pound, 1 pound each. Okay? Aber eben, dann ich will 2 Pound, zwei, Scheiße, jetzt plapper ich. Ah, du sagst. So. Da wieder meine geile Brille, weil da, wie ihr gesehen, ist da wieder alles voll auf mich am Leuchten wie Skiwerfer da. Und darum so, was ist diese da? Und dann würde ich sagen, Leute, herzlich willkommen bei Chase Alleingang vom Man of Medan. Und mit in der Party haben wir den Smoker. Leider hat er das Spiel nicht, aber er unterstützt uns da tatkräftig mit Pläuderle. Ja, mal gucken. Ja, eben. Also geplant wäre jetzt eigentlich gewesen, dass ich und der Smoker ein bisschen zusammen Bodenlenzen, aber ja, aus dem wird nichts. Naja, aus irgendeinem Grund habe ich kein PS Plus mehr. Es hat mir nicht irgendwie eine Nachricht durchgegeben oder so. Es hat einfach keine mehr. Okay, gut. Das von einer Minute auf die andere. Ja, voll. Einfach so. Aus dem Nichts. Nein, so, jetzt muss ich da wieder mal ein Foto machen für Insta, dass dort auch wissen, was da gerade gestreamt wird, so, oder? Ein geiler Scheiß, geiler Scheiß. Und dann muss ich mal mein Handy einstecken, das hat auch nur noch 9%. So, und dann machen wir da kurz einfach für die Story. Ein Turnaround, machen wir diesen da, so. Nein, nicht die. Ja. So, jetzt komm on, Turnaround. Sollst du nicht mit. Jetzt. Verdammte Scheiße. So, komm on, machen wir. Nee. Jetzt Turnaround, so, gut, jetzt aber, ja. So. Und dann machen wir doch da noch Text hinzu, ja. Man of Medan. Das mal Ally. Durchgang. Und dann noch der coole Sonnenbrille-Smiley. So, fertig. Machen wir das. So. Gut. Ja, wenn wir da noch. Machen wir das. So, in Rot. Und dann unten dran noch jetzt auf YouTube. So. Greens. Gut. So. Gut, machen wir behalten. Ah, verwerfen. So, okay. Supi. Alles klar. Gut, haben wir das gemacht. Dann wissen auch die auf Insta Bescheid. Alles klar, super. Legen wir mal los. Sorry. Han das eigentlich vorher wollen machen, so. Ich habe es jetzt einfach voll vergessen. Spiel allein. So, neue Story natürlich. Ah. Ja, ich weiß nicht. Ich habe den Kurators Cut noch nie gemacht. Spiele den alternativen Weg durch die Story, spiele den Originalweg durch die Story. Ich würde sagen, da wir jetzt sowieso zum ersten Mal den Leihgang machen, machen wir gerade den Kurators Cut, oder? Voll. Gut, Smoker stimmt zu. Sehr gut, das habe ich gebraucht jetzt. Heute. So. Ja, machen wir das da. So, jetzt ist gegangen. Gut, so, jetzt bin ich auch da safe sicher. Habe ich mich richtig entschieden. 2:0 für diese Modus. Und Handy einstecken nicht vergessen. So. Gut. Okay, Kumpel. Wir sollten mal langsam zum Schiff zurück. Hey! Immer schön langsam. Was? Sieht ganz so aus, als hätte Charlie heute noch so Sieht nicht einiges aus, vor. 你能搏斗吗，勇士？ Kann ich kämpfen? Oh, ich weiß, was ich nachher gerade Gib mal einen Porter. Aha. Hat es installiert. Wieso? Für einen Blick in meine Zukunft. Shadow of Klar bin Colossus. ich ein Kämpfer. Okay. So. Easy. 没说你可以搏斗。 Nein, ich hab gedrückt. 谢谢你来玩。Have a nice day. Fotze. So, Okay, Kumpel. Teil doch mal dein Glück mit uns. die Schweine. Aber ich versuche auch den Hau den Gut, dann mache ich halt wieder eins Viel auf Glück. Cool. Hast du vielleicht noch einen Quarter dabei? Was bin ich denn? Eine Bank? Aha. Okay, Alterchen. Was erwartet mich denn so? 你对这些牌有疑问吗？ Zahlt mir der alte Joe die 50 Cent je zurück, die ich gerade investiert habe? Ja, Wasserstein. Klingt gut. 看这张牌，告诉我， Aha. 你看到了什么？ Ja, rot. Ach so, ich muss ihn umdrehen. Hey, ja gut, macht Sinn. Nun, das Oh. ist eine Blume. Schöne Blume. Lotus, oder was ist das? 你的财富深深地植根在地里，它的根吸收来自于神秘起源的肾血。这种增长的唯一结果就是邪恶。 Böse? Hä? Was soll das denn heißen? Hey, Kumpel! Was zum Teufel redest du da? Mann! Hey, wir sollten jetzt zurück zum Schiff, sonst lassen die uns hier noch Ah, hängen. komm schon. Nur noch ein allerletzter Hey, Versuch. wir müssen zurück, aber sofort. Ab in die zwei! Okay. Nummer zwei! Also da haben wir jetzt schon mal etwas, was ich bis jetzt noch nicht so gesehen habe. Schon mal interessant. Und ich nehme an, viele von euch haben das wahrscheinlich gar noch nicht gesehen, Man of Medan. Ich habe es eben mit dem Tim schon durchgespielt, falls ihr das wollt sehen, findet ihr das schon. Wenn ihr einfach danach suchen, ich weiß nicht, ob ich das wirklich in Dings, in einer Playlist da habe, ich glaube eben nicht. Habe ich vergessen. Aber findet ihr auf jeden Fall alle Teile davon noch, sind alle auf YouTube. Und ja, eben, ich will jetzt halt die nicht spoilern, die es noch nicht gesehen haben, darum verrate ich mal nichts über das Ende. Aber die Voraussage vom Wahrsager ist eigentlich schon fast ein bisschen ein Spoiler. Zieh ab, Kumpel! Schubst mich nicht rum! Okay. Verstehe ich jetzt ehrlich gesagt nicht so ganz. Sind diese Männer einfach absolut sturzbetrunken? Ist ja ein Wahrsager. Er kommt Ja, auf nein, die nein, nicht das. Station. Ah, Schmeißt den anderen ins Loch und lasst ihn da. Ja, das verstehe ich. Also, wenn beim Militär gegen die Regeln verstoßen ist, dann kommst du halt auf dem Schiff schnell ins Loch für 1, 2 Tage oder so. Ist normal. Sind jetzt da völlig besoffen aufs Schiff gekommen, das solltest du eigentlich nicht, wenn du da bei der Navy bist, so. Kommt nicht gut, oder Marine, oder was ist das da, wo, egal, auf jeden Fall die auf dem Wasser. Ich glaube, das ist Navy. Ja, solltest du nicht unbedingt. Und, ja, aber eben, Ins Loch verstehe ich, dass er am anderen aber direkt eins in die Fresse haut. Also weißt du, der Vorgesetzte hat dem Soldat da eins in die Fresse gehauen, nur weil sie besoffen sind. Das geht nicht. Also ob du jetzt Vorgesetzter bist oder nicht, das kannst du im Militär nicht bringen. Für das kommt die Scheiße Ärger über. Also gut, ich weiss nicht, wie das zur Zweiten Weltkriegszeit gelaufen ist, aber ich glaube, das ist auch damals nicht gegangen. Ja, dort ist schon drauf angekommen. Ja. Aber nicht wegen so etwas, wie dass er besoffen ist oder so. Wenn du andere Scheiße gebaut hast, dann hast du wahrscheinlich schon mal eins in die Fresse bekommen, aber nicht, weil du besoffen zurückgekommen bist. Ah, was? Hey! Hallo? Ist da jemand? Ah, was steht denn da? Private Charles Anderson legte außer Dienst betrunkenes Verhalten an den Tag, das sich eines Angehörigen der US-Streitkräfte nicht geziemt. Private Anderson stritt mit einem anderen betrunkenen Soldaten. Laut Meinung des verhaftenden Offiziers hätte dieser Streit zu einer Schlägerei in der Öffentlichkeit geführt. Das stimmt nicht, sie haben sich nur geschubst. Daher wurde sichergestellt, dass beide Männer wieder auf ihr Schiff zurückkehrten. The fuck? The fuck? Sie sind schon auf dem Schiff gsi, wo ihm der Offizier eins in die Fresse gehauen hat. Und dann sind sie verhaftet worden. Also nur schon das stimmt so nicht so ganz. Bin ich nicht einverstanden. Gehen wir den, wie heisst nicht, ja egal, ist nicht drauf gestanden. Auf jeden Fall den verhaftenden Offizier müssen wir suchen. So, was haben wir denn da rein? Oh, hi. Howdy, Charlie. Skittle. Läuft dein Urlaub? Oh, hol mich endlich hier raus. Was zur Oh, Hölle habe ist da Twix. draußen los? Ich habe ein Flugzeug gehört und Schüsse. Yeah. Ich auch. Und da war eine Leiche. Was? In der Krankenstation. Hier stimmt was nicht. Los, raus hier. Ah, nein, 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 warte, ich will da nochmal rein. So. Ja, der geht gar nicht auf, okay. Ja, scheiße. Haben wir da noch? Nochmal einen Zettel, können wir noch mehr lesen, vielleicht noch mehr lügen. Brick Woche 27, ja. Montag. Arthur Miller, Private. Diebstahl, erster Tag Haft in Millers Spind wurden persönlich... Diebstahl, ein Tag Haft. In Millers Spind wurden persönliche Gegenstände eines vorgesetzten Offiziers gefunden. Gegenstände sichergestellt und Besitzer zurückgegeben. Das ist ein Fall. Von dem Offizier hat der sich sicher auch eins in die Fresse bekommen. Das ist dann aber etwas anderes. Der ist nicht einfach nur besoffen zurückgekommen, der hat dem auch Sachen geklaut. Das ist verständlicher. Dann Mittwoch. David Davis. Private. Unbefugter Zutritt. 2 Tage Haft. Hielt sich ohne Zutrittsbefugnis in Frachtraum 3A auf. Eklatante Missachtung von Befehlen. Aha, ekelhafte Tante, ja. Ach, Freitag. PFC Louis Brandt, Trunkenheit in der Öffentlichkeit. Ein Tag Haft. War während des Landgangs betrunken und legte ein für Angehörigen der US-Streitkräfte unangenehmes Verhalten an den Tag. Robert Reed. Trunkenheit in der Öffentlichkeit. Ein Tag Haft, war während des Landgangs betrunken und legte ein blablabla. Okay, gut, das sind die. Alles klar. Und ich kann da noch Dings bekommen, eine Nachricht, Moment. So, gut. Dann können wir jetzt mal rausgehen. Mir fällt gerade auf, da an der Wand. So. Da. Hat irgendwie einen Fleck, der sieht aus wie Blut. So. Dann lass mal rausgehen hier. So. Okay, Handy an. Oh. Also. Okay. Was zur Hölle? Was war das? Das weiß ich auch nicht. Was hast jetzt du gesehen? Du, ist gut bei dir, oder? Nicht da? Okay. Tja. Keine Ahnung, was der hat. Dann stark du dort ein bisschen zu spinnen, da. Ich gehe da mal weiterführen. So. Hey, Joe! Hilf mal! Ja, was? Come on, nochmal. We can do this. We can do this. We can do this. Oh, ficke. Ja, du sagst es. Totale Scheiße. Ah, Alter. Okay, fängt ja schon gut an. Tipptopp an. Super. Erst mal smoken. Pause. Wir machen kurz Pause. Ah, Scheiße. Ich hab das erste Mal verschrocken, Mann. Ich hab's voll verhängt, ey. Sehr gut. Aber ich bin gerade leicht genervt, weil meine Ex hat mir gerade geschrieben, dass sie bei ihrem Ex ist. Das geht mir gerade ziemlich auf die Eier. Ja, Leute, so ist das. Auch Green Jay ist nur ein Mensch. Ein bisschen durchgeknallter, aber nur ein Mensch. Gott, noch eine Leiche. Wer das wohl ist? Gute Frage. Scheiße. Hey, Dude. Buckley. Ah, das ist Buckley gsi. Es war doch immer alles in Ordnung mit ihm. Er wollte sogar extra Wachdienst schieben. Ja. Krass, gell. Hätte wollen extra Wachdienst schieben, jetzt kann er so lange Wachdienst schieben, wenn er will. Da hat's nichts mehr. Okay. Gehen wir weiter. Oh, fuck. Alter, der Nebel überall, Mann. Ist so Ja. gar nicht unheimlich. Hä? Ist ja normal, wenn man Baum braucht. Hat's viel Nebel nachher. Ja. Ja, geht das auf? Nö, das geht nicht auf. Okay. Tja, dann gehen wir wieder zurück. Düdelüte, schneller laufen, so, düdelüte, dü. Ist das bloß mir so? Oder hast du auch gerade so ein blödes Gefühl? Sehe ich so aus, als würde ich über meine Gefühle reden? Also, mir geht's gut, danke. Aus, Chuck. Bin ich der Einzige? Toll. Ich sehe gar nicht beschissen aus. Ja, Okay. einverstanden. Ich sehe hübsch aus. Chuck? Hast du den Jungen da gesehen? Was? Oh, geil, legendär. Hey, bist du okay? Alles Oger, what? Geil. Der andere sieht da irgendwie kleine Buben, die über das Schiff rennen und so. Alles klar. Läuft bei dir? Fett bist du geworden. Joe? Komm mal her! Ja? Okay. Ja, die sehen nicht gut aus. Was ist denn dort passiert, Mann? Das würde mich wirklich wundern, das weiss ich bis jetzt nicht. Obwohl, wenn ich es mir recht überlege, ich kann mir denken, was passiert ist. Irgendwann auch am Schluss vom Spiel. Alter, was ist los mit dem Siech? Wo geht denn der hin? Hä? Hä? Normale Leiche, okay. Euer Kollege stirbt. Was ist jetzt mit dir passiert, Dude? Erkunden. Oh. Das ist doch der alte Siech, der dort der Wahrsager, oder? Entschuldigung, ich habe jetzt einfach mal zugestochen. Okay. Okay. Mayday! Mayday! Irgendjemand Tja. da? Hallo, hört mich da draußen jemand? Ich will mich wundern, wenn man das irgendwie überleben kann. Ah, komm schon! Scheiße. Komm schon, verdammt! Jetzt bin ich einfach verreckt, Mann. Scheiße. Ja. Was zur Hölle ist das? Scheiße. Okay. Irgendein Viech, Mit mehreren Armen bei dem Siech da. Easy. Oh, ouch. You dead. Und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Hallo. Hallo. Also eben, ich sag Hallo retour. Ja, schon gut. Hallo. Als Zuschauer. Ja. Darf mal reinstellen. Ah, jetzt kommt das geile Lied, Mann. Da ist es gerade noch am Intro. Yes. Und übrigens, für die, die es nicht wissen, das Spiel ist ja von dem Macher von Until Dawn. Und das Lied ist jetzt eine andere Version, eine Coverversion vom Lied, was sie dort benutzt haben. So, Green Jay Ende, könnt das Lied geniessen. Ah, der Kurator. Ah, da sind Sie ja. Ja, Bruder. Entschuldigen Sie mich kurz. Natürlich, mach nur. Sie hörten, schätze ich, dass es eine Anpassung gab. Es ist eine Art, eine Tür schließt, eine andere öffnet sich. Ja, die Geschichte kennen Sie, aber die wahre Geschichte steht nicht fest. Absolut nicht. Wissen Sie, eine Geschichte kann sich ändern, wenn sich nur die Perspektive ändert. Möchten Sie die Uhr zurückdrehen? In anderer Haut stecken? Sich anders entscheiden? Das ist der Plan, darum spiele ich jetzt den Modus. Sie dieses Mal ja etwas. Lassen Sie Dampf ab. Psst. Nicht spoilern, Bro. Ich soll nachher etwas erklären. Reicht das? Falls nicht, bestellen wir einfach Nachschub. Also, hör mal. Ich war noch nie da unten. Unten? Im Wasser. Tauchen. Kannst du mir zeigen, wie es geht? Echt jetzt? Ja? Ich meine, du bist echt hier ohne eine einzige Tauchstunde? Ja. Ich wollte ja. Also ich hatte keine Zeit. Ich musste arbeiten. Ach, schon gut, schon gut. Hey, Vorsicht! Die Tauchkamera war wahnsinnig Brüderchen, teuer. Sei cool. Was? Julia und Conrad sind, tja, also alle beide stinkreich. Und? Reg dich nicht über Kleinscheiß auf, Mann. Bleib cool. Lass mich nicht bereuen, dass ich dich mitnehme. Hä? Mitnehmen? Ernsthaft? Ich dachte, ich bin eingeladen. Julia wollte dich dabei haben. Julia? Echt? Ja, Mann. Sie wollte das. Ich wollte, dass sie sieht, wie cool du bist. Also, sei cool. Kapiert? Okay, Amigo. Die Kavallerie ist da. Cool. Sorry, ich hab Stress. Wer hätte gedacht, dass ein Medizinstudium so schwer ist? Überraschung. Und Mann, diese Fernkiste mit Julia ist echt hart. Ist ja schon 2. Hä? Ha, bingo. Wie gerufen. Was? Conrad meint, wir haben zu wenig Bier. Ah, dann werde ich die hier wohl mal besser verstecken. Ja. So. Aha. Okay. Hey! Ich bräuchte mal deine Meinung. Klar, zu was? Es gibt da eine Sache und ich versuche mich zu entscheiden. Dein Medizinstudium? Nee, aber eine von diesen wichtigen Entscheidungen, weißt du? Und ich weiß nicht, was richtig ist. Bist du sicher? Denk mal drüber nach. Auch an die ganzen Konsequenzen. Hey! Oh. Tut mir leid. Conny, das ist Alex. Hey, wie geht's? Conrad. Vorsicht, Jules. Ein Ladykiller. Freut mich, Conrad. Das ist Brad, mein kleiner Bruder. Hey. Hey! Ich glaube, ich kenne dich schon, hab viel von dir gehört. Ja, gleichfalls. Hab ich dir gefehlt? Lust auf ein Bierchen? Jede Sekunde. Ha, ganz schön dick aufgetragen. Minuten hätten's auch getan. Gleich viel Cola. Also, erster Tauchgang, wir beide? Ich. Falls du jetzt mithältst. Meine Aussicht ist von hinten besser. Aha. Wärmer ist's da hinten auch, hä? Oh, wir sind auf 2 Zuschauer. Herzlich willkommen. Hallo. Wo ist überhaupt der Kapitän von diesem Kamm? Hier kommt sie. Ich würde ja sagen, macht's euch bequem, aber... So, alle an Bord und bereit abzulegen? Wenn es dir recht ist, Captain. So. Wey, Mike, jo, was geht, schreibt er, hey, Bro, was läuft? Nicht viel, Man of Medan nochmal durchsuchten. Und bei dir? Ganz genau, lass alles raus. Oh, ja. Willst du dich mal hinlegen? Ja, ist eine gute Idee. Ja. Oh Mann. Dann zeig mal die scharfen Fotos. Okay, jetzt macht's all die schlechten Entscheidungen, wo wir eben... Genau, das wollte ich noch erklären. Moment. Mike hat geschrieben, auch nicht. Okay, voll easy, Bro. Schön bist du da. Eben, jetzt der Kurator hat ja vorher gesagt, gehabt, von wegen, dass ich das mal vielleicht ein bisschen etwas würde riskieren und so. Und das ist von immer eine Anspielung gewesen auf meinen letzten Spielverlauf, weil wo ich es mit dem Tim letztes Mal gezockt habe, haben wir es so gezockt, dass am Schluss, glaube ich, alle überlebt haben. Und das ist ja bei diesen Spielen, auch bei Until Dawn ist das ja schon gewesen, je nachdem, wie du das Spiel spielst, kannst du es entweder schaffen, dass eben am Schluss alle überleben, oder dann laufen ein paar Sachen schief und dann überleben halt nicht alle, oder du machst eins auf, okay, ich fick euch jetzt alle, und dann sind am Schluss alle tot. Und eben, wir haben halt alle gerettet und bei uns haben alle überlebt. Und wir haben viele Sachen, die ein bisschen schlecht sind für den Spielverlauf, haben wir jetzt nicht gemacht. Wie jetzt eben zum Beispiel haben ihr gesehen, dass jetzt Brad heißt der, glaub, ist am Kotzen gsi. Und das liegt daran, dass er das Bier getrunken hat am Abend vorher. Das kannst du dich eigentlich entscheiden, ob du das trinkst oder nicht als Brad. Und je nachdem nimmt es dann einen anderen Spielverlauf wieder. Und so Sachen. Das ist halt immer so Schmetterlingseffekt da. Und eben bei ihm ist jetzt zum Beispiel, er hat jetzt bei dem Kurators-Cut hat er jetzt anscheinend das Bier getrunken halt. Und ja, jetzt ist ihm schlecht geworden wegen dem. Und weil er das halt nicht verträgt, Alkohol und Schiff, das ist ihm ein bisschen zu viel geworden. Und ja, jetzt gehen wir halt tauchen ohne ihn, weil er ja ihm ist schlecht und er geht jetzt runter liegen, was er ja sonst eigentlich nicht gemacht hat. Und ja, schauen wir, wie es weitergeht. Hä? Hier drüben. Ganz schön weit draußen. Ich suche bloß Alternativen, falls wir nichts mit der Tauchkamera finden. Ganz ehrlich, ich habe noch nie von eurem Wrack gehört. Normalerweise wimmeln Wracks von Tauchern. Ja, das hier ist anders. Alter Falter, sieh mal einer an. Ein Flugzeug. Alex, komm her. Ich glaube, da ist etwas. Wie groß ist die Chance, dass wir die Nadel im Heuhaufen finden? Ich helfe Conrad und Julia mit der Kamera. Was geht? Sehen und staunen. Ups. Brads Berechnungen waren goldrichtig. Brad hat's drauf. Ein echtes Genie, wir. Kalt und klebrig. Liz, da ist ein Flugzeug. Ach ja? Ja, aus dem Zweiten Weltkrieg. Lass uns tauchen. Eigentlich sollte ich das ja der Hafenbehörde melden. Als unregistriertes Wrack? Tja, eigentlich. Eigentlich. Wollt ihr euch nicht an die Vorschriften halten? Nun, wer weiß schon, dass wir es nicht beim Tauchen gefunden haben. Ah, cool. Also, wen juckt's? Ich muss mich beim Kurators-Cut weniger oft entscheiden. Leute, hört mal, ich glaube, wir sollten auf unseren erfahrenen, hübschen, schlauen, voll hübschen Kapitän hören. Wenn sie sagt, wir sollten die Dinger Conny, lieber... bitte, du bist nicht zum Abschleppen hier. Warte, was? Nee. Ich meine, sie hat recht. Nicht, weil sie hübsch ist. Ich meine, sie ist hübsch. Aber das ist Nebensache. Sie ist der Kapitän. Hör mal, wir haben dich bezahlt. Großzügig. Wir tauchen. Du bist der Kunde. Aber wenn was schief geht... Oh, klebrig, Ich kann es kaum erwarten, als Erste da unten zu sein. Stell dir das vor. Unberührt. Okay. Da. Moment. So. Okay. In ein paar Minuten solltet ihr runter können. Ich nehme die Flaschen. Ihr Jungs checkt noch mal alles. Sieh dir mal die Kamera an, ob da was Brauchbares drauf ist. Klar, Ma'am. Okay, sieh doch mal nach deinem Bruder. Okay. Moment. So, stellen wir die mal schnell runter. Gut. Okay, dann muss ich jetzt nachher schnell Ziggy suchen, aber jetzt machen wir zuerst mal da weiter. So. Okay. Also warte. Decken wir das schnell an. Gehen zu ihr. Oh, Captain, mein Captain. Die Regeln hier draußen gibt's nicht ohne Grund. Ihr solltet das respektieren. Zumindest du hast mich respektiert. Auch wenn du der Einzige von denen bist. Ach ja. Entschuldige, meine Schwester wird gerne mal anstrengend? So kann man's auch sagen. Hier gelten Gesetze und Bräuche. Denen gebührt Respekt. All diese Regeln sind doch ganz einfach. Wie viel Erfahrung hast du denn mit solchen Tauchgängen? So, Moment. Um was geht's bei dem Game? Das ist ein Horror-Game. Es geht da halt um die Story. So schwer zum Erklären. Ohne zu spoilern. Spielst du eigentlich immer noch kein Fortnite? Nein. Sorry. Und mir ist gerade in den Sinn gekommen, deine Bonk sieht genau aus wie meine Bonk bei GTA 5. Geil. Ah, Hammer, Mann. Oh, ich hab Erfahrung. Da, wo es drauf ankommt, verstehst du? Ja, verstanden. Und ignoriert. Du gibst nicht so schnell auf, was? Nö. An euch alle, das hier könnte auch Ich ein will dich Kriegsgrab sein. vögeln. Störung wäre illegal und unmoralisch. Wütend bist du sogar noch schärfer als so schon. Und ich stehe auf scharfe Sachen. Du hast praktisch noch niemals in deinem Leben mit einer Frau geredet, oder? Merkt man. Ja, Hammer. Cool, cool. Ich glaube, das ist gefälscht. Ja. Da hängt ja das Bild. Aber hallo. Ja, hallo. Und kommentiert, das habe ich auch noch. Geh kurz weg, komme nachher nochmal voll easy. Bis dann, Digga, bis dann. So. Und wir gehen wir da hin. Ist so. Okay. Ups, nein, da habe ich nicht hin wollen. So. Alles klar, Kumpel? Das Bier hätte ich besser gelassen. Zugegeben, du bist erst einmal raus. Fliss hat jetzt einen weniger auf dem Schirm. Ich meine, ich hab ja ein Sixpack und nehme damit den anderen den Wind aus den Segeln und hau die Ladies um. Aber du bist ja unser kleines Genie. Auch nicht zu verachten. Keine Sorge, Romeo. Ich verzichte. Okay, da ist mein Stichwort. Abgang und auf zu Captain Kullerauge. Ah nein, da will ich nicht durchsuchen. So. Die Flaschen warten auf euch. Voll easy. So. Ups. Gut. Gehen wir das mal da hin. Was können wir da noch machen? Ach so. Okay, also. Das ist das Kreislaufgerät. Viel cooler als normale Atemgeräte. Das Ding nimmt all das CO2, das du sonst ins Wasser bläst, und bereitet es wieder auf. Und verringert beim Auftauchen die Dekompressionszeit. Echt klasse. Okay. O2-Check fertig. Wow, immer mit der Ruhe. Check erstmal dein O2. Siehst gut aus, Jay. Nur der Anzug stört etwas. Hey, du redest da von meiner Schwester. Und wie? Okay, ihr Clownfische. Ich guck mal, was Fliss gerade so treibt. Benimm dich, Conny. Wie läuft's? Tauchen die jetzt oder nicht? Irgendwann. Ich weiß, das Warten ist unerträglich, aber bald sind wir allein. Und es wird immer besser. Also gut, Kinder, ab die Post. Und vergesst bitte die Regeln nicht. So. Gut. Moment. Ich muss da kurz zwei Kassetten dafür vorlesen. Erstmal Flasche dort hinten. So. Wunderbar. Nochmal eine. Wunderbar. So, Platz gemacht. Gut. Hallo. Cool. Da schwimmen Leichen rum. Geil. Hoppla. Alles gut? Mehr oder weniger? Alles gut, ja. Danke. Schade, dass Fliss so verklemmt ist. Sie tut ja, als wollten wir das Flugzeug plündern. Hey, ein Souvenir wäre cool. Ein klitzekleines Etwas tut doch bestimmt niemandem weh. Das bleibt unser Geheimnis. Das Wrack wird ja auch nicht täglich überprüft. Behauptest du? Diese Form. Das muss es sein. Oh, ho, ho. Das ist ja viel größer, als ich dachte. Scheiße. Ziemlich unbeschädigt. Das ist ein sensationeller Fund. Suchen wir nach einem Weg ins Innere. So ziemlich unbeschädigt nenne ich das nicht. Bei einem Flugzeug nenne ich ziemlich unbeschädigt, wenn es noch kann fliegen. Ja, obwohl, es könnte ja vielleicht noch fliegen. Es ist Nein, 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 Digga, das fliegt safe nicht mehr. Das ist in mehrere Teile zerlegt. Ah. Ja. Ups. Hey, Vorsicht. Kann gefährlich sein. Hey, wirklich, ups, ich habe den Controller gerade nicht in der Hand gehabt, das vergessen. Egal, hat sie sich halt ein bisschen aufgekratzt. Hat passieren. Ich will nur mal kurz anmerken. Heilige Scheiße, Alex, wir haben's geschafft! Ist doch unglaublich! Ein Traum wird wahr. Sehen wir uns doch lieber. Okay. Also. Da liegt was. Stopp! Da passt du nur ohne Tauchgerät rein. Zu riskant. Das Rohr ist ziemlich eng. Wenn du ohne Kreislaufgerät stecken bleibst. Ja, riskier mal etwas. Sei nicht so ein Weichei. Ich schwöre. Ich schaff das. Weichei? Ich schaff das schon, Digga. Ich schaff das. Was geht hier vor? Bring sie da wieder raus, keine Angst. Die geht jetzt ohne Maske weiter. Ja. Wenn ich das will, auf jeden Fall. Oh, Tintenfisch. Ist doch süß. Hab's. Ups. Ja, kann passieren. Und schon ist wieder gut. Cool, Bau cool. hier unten Scheiße und das war's. Eine Chance, kapiert? Ja, ist ja gut. Ganz ruhig. Mir geht's gut. Ja, No Mann. problemo. No problem, Signor. Okay. Das war ein Rettungsflugzeug. Von einer US-Basis. Aha. Das war eine Okay. Rettungsmission. Ja. Rettungsmission, ja? Und das ist eine Bullet. Warum ist da Bullet in die Flugzeug, wenn ich nur eine Einschusslöcher. Rettungsboot, Der ganze eine Rumpf durchsiebt. Rettungsmission? Brad flippt noch aus, wenn er das sieht. Shit up. Sieh mal. Im Bombengestell hängen Rettungsboote. Interessant. Eins von den Rettungsbooten fehlt. Ob sie es benutzt haben? Mal sehen, was es sonst noch gibt. Schon cool. Mein Gott. Nein, das ist eine Leiche, nicht Gott. Drehen. Cool. Er hält was fest. Ja, ich mein. Gib her, das gehört jetzt mir. Okay, Wow. ist nicht interessant. Darfst du Was behalten. ist hier nur passiert? Ich denke, sie wussten um ihr Ende. Ja, that's possible. Was war das? Sehen wir nach. Du zuerst? Also, es ist möglich blau. Julia, komm schon! Hat nicht funktionieren getut. Cool. Der hebt immer noch Knarre in der Hand. Geil. Oh. Ah, verdammt. Ich hätte mich fast vollgepinkelt. Ist doch schön warm. Yeah. Pilot und Co-Pilot. Kein Zweifel. Flugzeugabsturz. Echt kein schönes Ende. Ja. Hey da, Captain. Kleines Bier mit dem ersten Offizier? Du bist nicht mein erster Offizier. Zweiter Offizier. Nein. Alles fit, Schiffsjunge? Immer noch nein. Dein spendabler, gut aussehender Kunde bittet darum, ein goldenes, kühles Gebräu mit dir genießen zu dürfen. Klar. Warum nicht? Cool, cool. Jetzt kann ich für sie antworten. Ich mach's im Licht. Nettes Boot hast du hier. Wie bezahlt man sowas? Du weißt, dass man eine Lady nie nach Geld fragt. Okay. Ich kaufe mir nur bald selbst ein Boot und dachte, du hast vielleicht Tipps für mich. Es wäre mir eine Freude, dich um dein Geld zu erleichtern. Weißt du was? Ich sorge lieber dafür, dass die Duke of Milan nicht auseinanderfällt. Ei, ei. Ja. Wie läuft's? Umgehauen von einem Bier. Mann, ich bin eine Lusche. Yep. Hey, du bist im Urlaub. Sind wir nicht. Übertreiben gehört dazu. Ich gründe jetzt den Club der Zurückhaltung. Bin schon Mitglied auf Lebenszeit. Hoffentlich amüsieren sich die Turteltauben da unten. Ich hoffe, sie wissen, was sie tun. In der Tiefe macht man keinen Blödsinn. Alex war nur albern. Seinen Tauchschein hat er aber mit Auszeichnung bestanden. Wo sind sie sonst noch getaucht? Bei der Buchung habe ich sie für Anfänger gehalten. Alex und Julia sind schon ganz oft getaucht. Ich bin noch Amateur, aber bereit. Ich muss wieder rauf. Dann bis später. Aha. Cool. Warum behalte ich die bloß? Gute Frage. Okay. Sagt sie nichts dazu, alles klar. Tja. Da kann man nichts mehr machen. Okay. Ja, geh wieder raus. Geh raus. Ja. So, what the fuck. Nein, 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 nein. Nein, nein, nein. Immer raus. Okay. Mhm. Läuft. Super. Okay. Easy. Tun wir das mal wieder rein. Vielleicht können wir das später noch mit jemand anderem anschauen. Wäre auch noch interessant. Hätten wir sicher können mit dem Dings da. Mit dem Conrad. Oder wie er heißt. So. Der mal versorgt. Wetter ist gut. Die Wolken gefallen mir gar nicht. Okay. Oh oh. Jetzt wird's ganz schön voll hier. Warte Hey, noch. alles senkrecht? Du scheinst deine Auszeit ja in vollen Zügen zu genießen. Ich habe viele Talente. Oh. Ups. Tja. Jetzt Was haben wollen das Sie? verpasst. Doof. Kein Boot der Küstenwache. Wir gehen nicht in den Knast. Was machen wir jetzt? Immerhin. Wir machen gar nichts. Ich bin der Captain. Sei still und lass mich reden. Yes. Verstanden? Hey, verschwindet hier! Was soll das denn werden? Hey, das Boot ist kaputt, siehst du? Unser Boot! Das regeln wir schon, Mann. Ist kein Problem. Was meinst du, würden 10 Mäuse reichen? Mein Fehler, sagen wir 20. Oh Mist, meinst du doch eher 30? Krieg ich noch hin? Okay, Jungs, ihr könnt echt gut feilschen. Schon gut, hier. Nehmt einfach den ganzen Pott. Am provozieren, das Zeug. Los! Brauchten wohl kein Geld. Das mit Geld regeln zu wollen war schon nicht schlecht, aber dann alles zu verlieren, das war echt das Beste. Aber du musstest lächeln. Das war's wert. Du bist das Letzte, Conrad. Nicht das Letzte. Ich bin das Beste. Willst du mit mir flirten? Ja. Klappt's denn? Ich bin wirklich sprachlos. Tja, wenn dir noch was einfällt, ich bin da und flirte, was das Zeug hält. Hashtag Zwinker. Okay, sie kommen jetzt wohl wieder rauf. Und dabei hatten wir es doch gerade so schön. Zünden wir den Grill an. Oh, nimm mich, ich bin dein Grilljunge. Anzünden geht klar. Den Jungen schminkt dir mal ab. Hm. Scheiße! Ja, ups. Verdammter Mist. Immerhin, das haben wir geschafft. Oh. Sorry, Fliss. Echt jetzt. Verdammt! So. Ist meine Schuld. Mein Boot, meine Schuld. Hey, was zum Teufel ist hier los? Hey JJ, keine Panik. Wir hatten einen Unfall. Mit dem Grill. Sah aus, als wäre das Boot explodiert. Und warum bezahlst du das mehr? Ein paar Fischer sind auf die Tauchleine aufgelaufen. Ach, so war das. Ja, die waren echt sauer. Also hat Conrad mit Geld um sich geworfen und sie sind weg. Den Jungs, ist doch egal. Nicht interessiert. Geld, Geld, Geld. Ja, das Flugzeug. Es ist riesig. Voll mit coolem Zeug. Oh mein Gott, Leute, könnt ihr mal alle eine Sekunde still sein? Holy shit! Alter, Glückwunsch! Gut gemacht. Komm rauf und wir feiern. Oh je. Ah, das habe ich bis jetzt noch nie angebracht, dass die sich verloben. Jö. Okay, cool. Sie lernen wohl diese unerschütterlichen Abenteurer kennen. Alex und sein kleiner Bruder Brad wollen mit den großen Fischen schwimmen. Und beide haben Angst vor der Tiefe. Und Julia, die große Liebe von Alex. Und sie fühlt ebenso. Was ist mit Conrad? Ein Draufgänger, könnte man sagen. Oder vielleicht eher arrogant? Und dann ist da Captain Fliss. Stark, direkt und stur. Sie scheint mir irgendwie immun gegen Conrads Charme. Zumindest bisher. Ich versichere Ihnen, sie halfen Ihnen, Entscheidungen zu treffen, die Sie später schätzen werden. Und manche, die Sie bestimmt später bereuen. Maybe. Also, wir waren gerade erst dem sicheren Tod entkommen und... Naja, so sicher war's nun auch nicht. Und dieser Klopskopf. Klopskopf? Dieser Klopskopf holt einen Ring von wer weiß woher. Genau, wo war der Ring eigentlich? Ein Gentleman genießt. Nebenbei bemerkt, diese Lady war beeindruckt. Ja, gut gemacht, Bro. Wollte Conrad nicht erst Fliss helfen und dann mehr Bier holen? Vielleicht hat er gedacht, hey, ich trink mal eins und wurde betrunken. Und er hat uns vergessen und weitergetrunken. Und weitergetrunken und dann war alles weg. Ja, klingt, als hättest du Erfahrung mit dieser Art Phänomen. Genau, so geht das schon seit Jahren. Ich such ihn mal. Oh, da steckte ein Geschoss im Flugzeug. Hm. Es ist unter Deck, wenn du mal gucken willst. Und? Zukünftige Mrs. Julia Smith, wie klingt das für dich? Ganz ehrlich, ich wusste es vorher nicht genau. Aber jetzt, wo ich es höre, klingt es echt gut. Tja, wir sollten dann wohl mal über die Hochzeit reden. Ich bin sicher, Dad ist dafür nichts zu teuer. Toll. Was? Oh, Scheiße, dieses Abzeichen. Conwyn Island. Ich hatte recht. Die denken sicher, du heiratest mich, weil ich so heiß bin. Julia. Hey, das Geld ist unwichtig, tut mir leid. Yeah, der erste Koloss da. Chillig. Alles geplant? Ich brav an der Leine? Wo sind alle hin? Das muss doch richtig gefeiert werden. Ich suche sie. Entspann dich. Judley. Hey, mein Bruder gesehen? Oder Fliss? Nein, ich war abgelenkt. Holen wir sie. Klar. Also, wann passiert... Weiß schon, irgendwas Magisches? Hast du ein Problem? Gib doch mal Ruhe. Okay, das reicht aber wirklich. Conrad, hier, wo ist das? Ach ja, das Bier. Wollte ich gerade holen. Okay, wo wir schon alle hier sind, sehen wir uns doch den Navigator-Block an. Vielleicht finden wir raus, warum das Flugzeug da war. Wo ist er denn? In deinem Koffer. Okay, ich hol ihn. Hey. Herzlichen Glückwunsch, Mann. Wirklich. Ich freue mich für euch. Ich kann es doch gar nicht glauben. Warum beim Tauchgang? Es sollte in Erinnerung bleiben. Nur nicht so in Erinnerung. Eins muss ich dir lassen. Die Frage der Fragen auf dem Grund des Meeres zu stellen, ist ziemlich romantisch. Ja, mal abgesehen davon, dass dort unten halt noch einiges passiert ist. Dass du mal sesshaft wirst. Bin stolz auf dich. Danke, Mann. Danke. Aber klar. Ich hätte fast nicht gefragt, nachdem wir uns so gestritten hatten. Keine gute Stimmung. Aber dann hat's gepasst. Kabum. Kabum? Das habe ich gesagt, als ich den Ring hinhielt. Tut mir leid, dass unser blöder Streit fast dein Kabum ruiniert hätte. Und? Morgen wieder darunter? Bin dabei. Kann's kaum erwarten, mir die Kiste anzusehen. Ich suche dann jetzt mal Julia. Bradipher Brayson Lee. Du hast eine Freundin? Nicht so meine Stärke. Gar kein Grund, sich zu schämen. Jeder wie und wo er kann. Ich bin volles Tempo rausgeschlüpft. Mom hat's fast umgehauen. Igitt. Typen machen zu viel Winter, um Mädels zu kriegen. Ja, was ist denn schon an Mädels dran? Ich raff das nicht. Naja, sie sind echt gut im Bett. Ich sag nur eins, lass es einfach geschehen, ohne Druck. Was ist mit dir? Bist du in einer Beziehung? Nein. Im Moment nicht. Genau hier. Hey, immer langsam. Wie bitte? Vorsicht, wenn die Dekompression zu schnell war, solltest du weniger trinken. Alex, alles okay. Ist sicher keine Taucherkrankheit. Nicht immer. Manchmal treten die Symptome erst später auf. Stunden oder sogar Tage. Die was? Ja, das ist, wenn man zu schnell wieder auftaucht. Oh ja, Dekompressionskrankheit. Nerd. Deine Stickstoffblasen, die sich im Blut bilden. Tut tierisch weh. Ich mein's ernst. Jedes Jahr sterben Taucher an Dekompressionskrankheit. Und deshalb sagt Dr. Conrad, wer hat, der soll auch trinken. Entweder geht's dir gut oder du brauchst was, um den Schmerz zu lindern. Julia, du solltest jetzt wirklich keinen Alkohol trinken. Komm schon. Im Ernst jetzt? Du lässt dir was vorschreiben? Trink doch ein Bier. Bierzeit. Okay, Leute, hört mal her. Mandschurei-Gold. Wer hat Lust, ein paar Schätze zu heben? Also, Captain, Koordinaten? Ja, das sind Koordinaten. Vielleicht das Ziel des Flugzeugs? Glaubst du, wir kommen bis morgen dahin? Dauert ein paar Stunden, wenn das Wetter so bleibt. Wow. Habt ihr noch mehr? Da war ein Flugplan, der es anscheinend als Rettungsflugzeug ausgab. Ja, macht Sinn. Nach dem Krieg machte man aus Langstreckenbombern Rettungsflieger. Und dieses Flugzeug wurde abgeschossen. Das war übersät mit Einschusslöchern. Schuss im Flugzeugrumpf. Und es war voller Rettungsflöße, wurde wohl abgeschossen, bevor sie die abwerfen konnten. Hat nur eins gefehlt. Auf den Fotos von Alex trägt eine der Leichen ein Flugabzeichen. Das heißt, die Crew stammt von der Insel Conwyn, mitten im pazifischen Kriegsgebiet. Ich sag's ja. Leichtsinnig, alle zusammen. Wie bitte? Ich habe euch gesagt, ihr sollt alles da unten lassen. Ach komm schon, das haben wir doch schon durch. Sie hat jetzt Kugel. Nein, hey, sie waren respektvoll. Nein, ihr habt getan, was ihr wolltet. Was ihr auch habt, ihr habt zu viel. Ach komm schon, niemand weiß, dass wir da unten waren. Und ich glaube, Geister reden nicht. Ihr Amis seid doch alle gleich, oder? Keinen Respekt vor Traditionen. Ihr hättet überhaupt nie zu diesem Flugzeug runtergehen sollen. Das bringt Pech. Ihr meint, ihr könnt da unten alles ohne Folgen plündern, aber jedes einzelne Teil, das ihr mitbringt, hat eine Seele. Es ist wie ein Geist, den ihr nach oben einladet. Und wieder. Ah. So habe ich nie darüber nachgedacht. Du denkst nie über irgendwas groß nach. Na, hab auch noch nie so coole Geistergeschichten gehört. Das sind keine coolen Geistergeschichten. Das ist kein Spaß. Leute sind ertrunken und ihr müsst ihre letzte Ruhe respektieren. Genau. Brad, kennst du eine Gruselstory? Ja, ich hab was gehört, das hier irgendwo passiert ist. Lass mal hören. Wir können was Gruseliges brauchen. Raus damit. Dein Seemannsgarn ist bestimmt gut. Die ist aber echt krank irgendwie. Mach uns Angst, Brüderchen. Okay, los geht's. Eine wahre Geschichte, die auch hier passiert ist. In einem alten Leuchtturm. Klassisches Szenario. Warte, sie soll wahr sein? Wo hast du sie her? Oh. Ach nun, bei den Docks habe ich einen steinalten Mann getroffen. Haut wie Leder, Augenklappe, Holzbein, die ganze Palette. Für $1 erzählte er mir alles. Okay, es geht los. Der Leuchtturm stand auf einem Atoll, isoliert vom Rest der Welt. Ein einsames Licht in der Nacht, Zuflucht der Matrosen. Der Leuchtturmwärter hörte die Wellen aufs Ufer schlagend. Eines nebligen Morgens trifft er eine Frau. Sie ist voller Blut und stolpert den Strand entlang. Er eilt ihr zu Hilfe und sie fällt schluchzend in seine Arme. Während er sie eilig zum Leuchtturm bringt, fragt er sie, wo sie herkommt. Er verschwendet keine Zeit. Lässig. Die Frau sagt, ich wohne hier, im Leuchtturm. Meine Eltern sind gerade oben. Wendung. Natürlich sagt der Leuchtturmwärter, das kann nicht sein. Er lebt seit Jahren allein. Und die Frau wird hysterisch und schwört, ihre Eltern seien oben. Also gehen sie nach oben und da, verteilt auf dem Boden, liegen ein Mann und eine Frau, brutal ermordet mit einer Axt. Immer eine Axt? Ich meine, wer benutzt denn heute noch Äxte? Ich erzähle nur die Fakten, ungeschönt. Zerhackt in winzig kleine Stückchen, mit einer Axt. Igitt. Okay, also, wer war's? Also die Frau, immer noch hysterisch, sagt, ihr Ehemann war es. Und er ist noch da. Im Wandschrank. Ha, der Ehemann, was? Soll das eine Warnung an zukünftige Beute sein? Hey, keine Rückzieher. Du bist verlobt. Der Leuchtturmwärter kriecht rüber zum Schrank, öffnet die Tür und da ist ein Mann im Schrank. Aber seine Kehle ist durchgeschnitten. Voller Entsetzen geht er hin und betrachtet das Gesicht des Toten. Näher, näher. Und er sieht sein eigenes Gesicht. Dann quellen die Augen raus und er schreit. Wie eklig. Theo, super Wendung. Schön. Nicht schlecht, Kleiner. Ach komm, das war nicht gruselig. Letztens hast du sie besser erzählt, aber guter Versuch. Okay. Ja. Ihr hattet alle euren Spaß. Wir sollten schlafen gehen, das Wetter wird schlechter. Nein. Denn gemäß den Standardschiffsregeln müssen wir noch ein Bier trinken, bevor es in die Haie geht. Was für Regeln sind das denn? Das sind die Standardregeln des Institutionsprotokolls unter Division 1099. Aha. Wo hast du das gelesen? Im Internet. Oh, also sagt dir eine Website, dass du unter allen Umständen Bier trinken musst? Ich befolge nur Befehle, Ma'am. Mir gefällt diese Website. Roger, mein Freund. Ich bin raus. Nein. Also, schlechte Neuigkeiten. Ich glaube, das hätte ich nicht Das kann doch schlechter werden. Also, das sind vielleicht die Fischer, die ich etwas aufgezogen habe. Oh, verdammt, Conrad. Doch gute Neuigkeiten. Großartig. Ah, ich habe sie erkannt. Wieso ist das gut? Ich dachte, du fragst erst nach guten Neuigkeiten. Du bist so ein Idiot. Himmel! Wir müssen uns befreien, sofort. Ja, geil, wieder runtergehen. Keine Chance. Scheiße. Ah! Arschloch! Dich komm ich später. Was geht da vor? Was Peng, ist? voll in die Fresse. Peng, voll in die Fresse. Sie stellen Conrad ein paar Fragen. Wir müssen schnell hier raus. Worüber reden Sie da? Wen kümmert das? Ich werde die alle umbringen. Warum sind die so an Fliss interessiert? Weil sie der Captain ist. Na und? Sie wollen rausfinden, ob jemand weiß, dass wir hier sind. Oh, ich hab's. Ja, deshalb packe ich immer eine Nagelschere ein. Ah, darum. Macht Sinn. Julia, sie kommt zurück. Oh Himmel, Conrad. Warum hast du nichts gesagt? Halt! Halt, nein! Alex! Aufhören, lass sie los! Ihr Bastarde! Hey! Schwachkopf! Halt die Scheißfresse! Verlass dich drauf, den schlagen Fliss und Julia die Köpfe. Nicht andersrum. Es scheint schon ziemlich dicke mit denen zu sein. Ja. Na, bist du schön nett zu unseren unerwarteten Gästen? Ja, klar. Es gab Kekse und Tee. Ja. Dreh dich um. Cool. Versteck deine Hände. Wenn wir Julia haben, können wir sie vielleicht überraschen. Okay, sie kommen. Oh. Nein, verdammter Mist! Hey, bist du okay? Was war los? Alles gut, sie haben nichts gemacht. Sie haben nach unseren Eltern gefragt. Was? Wie viel Geld sie haben. Alex, tut mir so leid. Was ist denn? Sie haben meinen Ring. Hey, schon gut, schon gut. können wir nur abwarten, was sie mit uns vorhaben. 8 Sekunden. Der Sturm ist 8 Meilen weg. Sie kamen auf einem Boot. Nehmen wir das doch. Ja. Das ist ein Schnellboot. Der Cheftyp, der hat eine Knarre. Vielleicht schafft's einer von uns zum Boot. Hilfe holen. Wenn ihr sie ablenkt, komme ich aufs Boot. Die Der Haare Typ mit der Knarre wird nichts merken, dass ich lange weg bin. 7 Sekunden. Ich kann durch das Fenster raus, wenn wir diese Dinger knacken. Zu laut. Das hören sie. Wir knacken sie, während es donnert. Gute Idee. Ich gehe durch das Fenster und dann zum Boot. Und ihr lenkt sie ab. Conrad, du konzentrier dich und geh zum Boot. Okay, dann los jetzt. 1, 2, 3. Alter, kannst du zählen? Denk mal nach. Was zum Teufel, Jungs? Conrad, geh auf das Boot. Scheiße! Los, Conny, jetzt! Autsch. Brad wurde ausgenockt, aber er ist in Ordnung. Bleib bei mir. Helfen wir Conrad. Ich hab ihn. Was tust du, du Idiot? Denk nach, was du tust, Bursche. Geh aufs Boot! Hol Hilfe! Los! Das Kind will mich umbringen, also. Zweiter Titan. Nein! Tu nicht! Nein! Ups. Lass ihn ziehen. Wir kriegen ihn nie mit dem alten Kack. Da waren's nur noch 5. Hoppla. Bring sie nach und nimm die. Benutz sie, falls nötig. Setzt euch! Da drüben. Du, genau hier. Setzen. Jetzt. Ah nein, 4. Arrêtez, Ups, bande de habe ich cons. falsch gezählt, C'est mon Entschuldigung. bateau. Stop! Ferme-la, ou je te mets mon poing dans la gueule. Sind's gar nicht 6 gewesen, sind's 5 gewesen, hoppala. Aber sind ja immer noch 5 Grad. Ja, nein, da die Piraten, da zähle ich nicht mit. Wer erzählt mir denn jetzt von diesem Mandschurei Gold. Niemand. Wer bist du? Ich kenn dich nicht. Ich erzähl dir einen Scheiß von Gold. Puh. Mein. Glaubst du, Conny geht's gut? Okay, Nein. Jetzt haltet nein. die Fresse! Am Conny geht's nicht gut. Mach mal halt, Gangstergetue. Ich glaube, du verstehst nicht ganz, wie schlimm deine Situation ist. Süße. Ach komm schon, wir vertreiben nur unsere Zeit. Seid still. Der Kapitän sagt, haltet den Mund. Also bitte. Ups. Sitzen bleiben, alle. Du, komm jetzt mit. Was zum Teufel geht hier vor, Alex? Julia? Ja, Ist die du glaube okay? ich kommentiert. Ja, mir geht's gut, aber anscheinend ist sonst gar nichts gut. Welcome back. Nö. Ich bin nicht mit dir. Geil sich. Aber bitte, nimm die Waffe runter. Sie macht uns alle nervös und nervöse Menschen tun dumme Dinge. Du willst doch kein Blut an deinen Händen. Hey, Das reicht. Kein Gerede. Das ist kein Spaß. Spaß stelle ich mir anders vor. Wieso? Ich find's lustig. Hat sie sich wieder den Kopf an der Tischplatte angeschlagen und der kommt Pfanne in die Fresse über. So geil. Du blöder Idiot, wir ertrinken doch alle! Raus hier! Ups. Oh, leggy, leggy, leggy. Hey! Bewegung! Jetzt! Tja, ein Platz ist frei. Was zum Teufel? Er hätte es eben auch anders Danke, können Schätze. machen. Es hätte auch Möglichkeit gegeben, dass der Conrad jetzt noch an Bord wäre. Und es gibt auch noch die Möglichkeit, dass er mit dem Schiff kann wegfahren kann, ohne dass auf ihn geschossen wird. Da ist eine Leiche. Den Dude haben wir ja vorher gesehen, ins Boot hineingefallen. Ganz am Anfang. Mhm. Der sieht jetzt so aus. Tja. Und mein Bro Kurator. Oh je, oh je. Sie haben anscheinend noch jemanden verloren. Ja, ups. Manche Leute sollten etwas sorgfältiger über ihre Entscheidungen nachdenken. Gutherzig, wie ich nun einmal bin, möchte ich Sie auf das vorbereiten, was Ihnen bevorsteht. Gespannt? Ja, eh. Sie machen das allein, unabhängig, vorbildlich. Kommentiert es. Womöglich dumm. Wir werden schon noch sehen. Ja, eh, mach ich noch, mach ich noch. Jedenfalls haben Sie nun einen Erzähl Punkt ich nachher. höchster Verzweiflung erreicht. Nein, nein, ich Und bin nicht möchten wirklich unbedingt zu verzweifelt. Ihrer Geschichte zurückkehren. Aber Also das schon, eines ja. noch. Es ist vielleicht nicht alles, wie es scheint. Maybe. Ah. Das hätte ich vielleicht nicht sagen sollen. Tja, tja. Maybe, maybe. So, also genau, das Headset. La porte! La porte! Vite! La porte! Trust GTX. Junior, retire la tête d'animal. Hui. Oh, klaut er einfach diese. Ich weiß nicht mehr, was das ist. Ich glaube, der Verteiler für den Strom. Ich suche ein neues und finde es gut. Ja, doch. Hat mir jetzt jahrelang guten Dienst geleistet. So. Ich hole mir jetzt dann bald einmal ein neues, es krostet damit ein bisschen anscheinend. Jetzt so nach ein paar Jahren. Aber er hat gut gehabt. Und Sound ist top, also ich behalte es auch. So als Ersatz-Headset bleibt das. Mais on est où là? Oh mein Gott. Los, beweg dich. Also, ups. Cet endroit, c'est un foutu cimetière. Laber jetzt einfach Französisch. J'espère qu'on est les seuls ici. Ach, komm, halt's Maul. Aber alle, da drüben. Hey! Hui. Affickerei. Hui. Ja, ja, spazieren wir mal ein bisschen. Da hängen ja Füße. Sieht das niemand? Okay, ja gut, dann halt nicht. Los! Oh. Hat sie verloren, der arme Ding. Wow! Okay. Ja, also zum jetzt wirklich verschrecken bin ich gerade ein bisschen stoned, glaube ich. Oder dann ist das einfach nicht genug gewesen, um mich zu verschrecken. Warten wir es ab. Mal schauen, vielleicht kommt noch etwas Auf sowas Cooles. hier hätte ich gern verzichtet. Okay. Mir gefällt Very es hier absolut nicht. Ist doch cool. Pourquoi on se tire pas d'ici? Je préférerais être n'importe où qu'ici. Voll gemütlich da. Vraiment envie de Oh. savoir ce qu'on Was haben wir da? Ah, Miller. Was haben die jetzt mit uns vor? Weiß ich nicht. Lass mich in Ruhe. Nicht so rumfluchen. Oh, Scheiße! Mich hat der Mucke gestochen, es regt mich hure auf, Mann. Ja, jetzt kommt's. Ja. Scheiß Also, Viecher. Jetzt Verreckt. Okay, ihr alle in den Raum. Okay. Ja gut. Hey, es ist dunkel hier drin. Ja, nee, ne? Oh. Danke. Wo zur Hölle sind wir denn hier? Was auch immer dieses Schiff ist, wir müssen herausfinden, wie wir hier schnell abhauen. Der Captain hat recht. Conrad ist Hilfe holen. Warten wir auf ihn. Tja, ich hoffe, er findet raus, wie er zu unserer neuen Position kommt. Ich habe Angst um Conrad. Er wurde bei unserem Fluchtversuch verletzt. Ihm geht's gut. Mit Sicherheit. Nicht so. Was ist der Status der Duke? Ich habe einen der Typen gesehen mit einem Teil vom Boot. Die Verteilerkappe. Teil des Motors. Ohne sie ist die Duke of Milan nur ein Haufen Schrott. Wir brauchen sie zurück. Während diese Typen nach Mandschurei-Gold suchen oder was sie auch meinen, auf diesem schwimmenden Sarg zu finden, sollten wir die Chance nutzen und nach einem Weg hier raussuchen. Ja, wenn du meinst. Ein Bild! Was da wohl passiert ist? Tja, fuck. Ich kann das nicht anschauen. Ich kann nicht richtig drauf schauen, keine Ahnung. Als wir dir sagten, das wird ein nettes Abenteuerchen. Stand da was im Kleingedruckten? Gibt das eine Rechnung mit Einzelposten für all die Extras? Ja, Entführung 750 Was haben wir da? Extrazahl 350 pro Stunde. Aber dämlichen Streitereien. Genau. Dieser Typ Miller hatte richtig Angst. Okay. Jetzt schon. Ja, könnt ihr ja durchlassen, wenn ihr Bock habt. Noch kurz Pause drücken. So. Ein Gebrüll. Unheimlich. Warum? Ist nur Gebrülle. Ich will echt nicht wissen, was diese Kerle mit uns anstellen werden. Halte die Augen offen und finde einen Weg hier raus. Ja, nein, kein Bock auf französisches Gelaber. Bis jetzt ruhig. Pourquoi pas? Ne. Stop doing this! Sabotage. Ja, sabotierte Sabotage ist mir egal. Warum es wohl verlassen Kein Paris ist hier. Baguette. Ah, no Baguette, no Eiffeltür. Gare de Lyon, oui, oui. Warte mal, warte mal. Ich noch quatsche mit dieser hier. Jetzt mach mal, tu mal. Hier. So. Hey. Da war so ein Brief. Ja. Der war echt seltsam. Die Crew hatte wirklich Angst vor der Fracht. Angst? Vor was? Dieser Typ Miller scheint, er hätte Gestalten rumlaufen sehen. Gestalten? Oh, gruselig. Wie Geister? Er meinte, die anderen Jungs wollten ihm vielleicht bloß Angst machen. Tja, dann Was zum Teufel war wirklich los? würde ich sagen, machen wir jetzt eins auf. Ghostbusters! Hier ist es echt unheimlich. Und dieser Brief zeigt, dass auch andere das gefühlt hatten. Das Schiff ist so richtig seltsam. Wenn ich nur wüsste, was diese Fischer wollen. Und der Mandschurei Gold. Ob sie uns laufen lassen, wenn sie das Gold finden? Und wenn sie kein Gold finden, dann kann das alles hier ganz schnell ganz übel für uns ausgehen. Ja, Machen wir uns maybe, nicht verrückt. Aber Wir müssen hier nur irgendwie genau. raus. Also, was tun wir? Wir sollten einfach warten, bis sie den ersten Zug machen. Ohne Ja. einen Fehler. Wir müssen das selbst in die Hand nehmen. Okay, also von hier aus kriegen wir nichts gebacken. Wir müssen uns umsehen und nach einem Ausweg suchen. Ich schaue mich weiter um. Okay. Also man sieht schon, sie haben da eindeutig schon so ein bisschen einen Weg vorprogrammiert. So. Mich nimmt es jetzt Wunder, was da noch alles kommt. Was sie da im Kurator-Cut für uns geplant haben. Hey, sieh mal hier. Ich weiß auch nicht, vielleicht habe ich eben ein bisschen Scheiße gebaut, dass ich den Conrad dort aufs Boot geschickt habe. Das hätte ich, glaube ich, nicht sollen machen. Egal, wir spielen es eh nochmal. Weil bald kommt eben der zweite Teil raus. Und darum machen wir das jetzt noch ein bisschen so bis dorthin. Ja. Okay. Was soll ich machen? Komm und schau mal. Ja. Ich will ja. Aber ich kann. Ah. Ich kriege ihn nicht auf. Okay. Komm, Wuffi, Wuffi, hierher. Ich bin da. Wenn wir ihn aufsprengen, Freiheit. Ich weiß nicht, in welchem Zustand das Schiff ist. Könnte eine Sackgasse sein. Soll ich ein Loch in die Wand schlagen? Eigentlich schießt es mich an, dass ich den Conrad dort aufs Boot geschickt habe, wirklich. Oh ja, klar. Starker Mann, zeig's uns. Wir brauchen eine Ablenkung. Das wird richtig laut. Das ist halt der witzigste Charakter. Klar, finde ich gut. Fliss, willst du das machen? Aber ist egal, wir machen jetzt einfach so weiter. Ah, doch am Start. Egal welcher Mann. Hm? Am Start kannst du egal welchen auf der Karte. Ja, nein. Es ist eben je nachdem, was du machst, weißt du, am Anfang ist so halt eben bei ein paar Charakteren ist es möglich, dass sie gar nicht mit aufs Boot kommen und so. Assieds-toi et ferme ta gueule! Lasst uns raus! Da war. Endlich mal die Lupe an! Dann lass uns verdammt noch mal hier raus! 20 Grad rauslassen. Ups. Hoppala. Entschuldigung. Wir dezimieren schon mal ein bisschen. Da waren es nur noch drei. Sind wir nun sicher? Psst, sei still. Wir müssen jetzt weiter. Sind wir da rein? So. Hm? Hm. Leute, niemand betritt 3a. Ganz ernsthaft, niemand. Okay. Was ist da los? So. Gehen wir weiter. Läuft. Oh, Cool. Igitt. Was für Igitt, jetzt schmeckst du doch nicht mehr, das ist so alt. Kann man da irgendwie... Oh, nein, da geht's nicht. Da kann man noch durch. Oh, fuck. Nur gegattet, Jay. Nur gegattet. Ah, Scheiße, Mann. Wer hast du jetzt gekillt? Hä? Ist keiner gekillt. Nein, ich bin verschrocken. Bös. Ah, verdammt. Ja. Ich hasse gern. Voll. Ach, scheiße, Mann. Es ist echt seltsam, dass alle einfach weg sind. Als wären die alle mittendrin weggeschnappt worden, was sie auch gerade taten. Das ist nicht möglich, oder? Genau. Ja, da haben wir nochmal einen Hinweis. The Boot. Okay, super. Doch nicht Hinweis, okay. Ich bin gerade so schreckhaft, Mann. Ah, come on. Alter. Hey, nein. Mach das nicht mit mir, du Spiel. Jetzt nochmal in den Raum. Was haben wir da? Eine Zettel. Noch wieder ganz viel lesen. Eieiei. Mhm. Mhm. Okay. Interessant. Oh, was ist das gewesen? Mal schauen. Hallo? Niemand da. Oh, fucking shit, Mann. Alter! Kommen da ja noch ein Herzball abgeben, Mann. Das Gefühl, das ist härter als letztes Mal, ey. Was soll das denn jetzt heißen? Tja, dann gut. Conrad hat's geschafft. Oh, toll. Shit. Hörst du das? Ja. Da unten bewegt sich irgendwas. Was? Was denn? Will ich lieber gar nicht wissen. Wir müssen weiter. Nein, nein, ich verkrafte das alles nicht mehr. Julie. Nein, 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 das nicht. Ich das nicht. Julie, beruhige dich doch. Gehen wir. Na komm. Hä? Ist da jemand durch? Ah, ja, voll, der ist ja auch noch dabei. Boah, ich schieb da Krise wegen nichts, ey. Geht's da noch durch? Oh, nein. Eine Aufnahme von ihrem Gesicht. Hallo. Da haben wir noch etwas. Ganz viel lassen. Könnt ihr ja wieder Pause machen. Ja? Ich scroll euch da mal durch. Okay, das ist schon alles. Okay, interessant. Tja, gehen wir weiter. Was haben Sie wohl mit Fliss gemacht? Das, so. Wer weiß, bei den Arschlöchern? Sie ist ein zähes Ding. Haben wir da. Ja, das könnte ihr noch mehr Ärger einbrocken. Ja, vielleicht. Lang das an, nimm das. Was ist das? Aha. Cool. Ein Rattenschädel. Alles klar. Okay. Interessant. Ist das sonst noch irgendwas Cooles? Nochmal das Buch. Könnt ihr wieder lesen. Oh, Freitag der 13. Jo. Okay. Der hure Rattenkopf, der ist schon Das sind geil. eine Menge Leute, die man selbst... Warum sollten sie von hier verschwinden? Vielleicht sind alle in einem Frachtraum wegen einer Überraschungsparty. Schon nice. Coole Details so. Darum touche ich eben gerne alles an, was leuchtet. Yes, yes. Hat's nichts Interessantes. Okay. Komm ich nicht durch. Hey, stehst mir im Weg. Geh weg. Wow, da steht ja noch mal einer. Hoppla. Bin Bin ich zu weit gelaufen? Gut, dann hat es da nichts mehr, oder was? Nö, doch, ja nicht durch. Gut, dann gehen wir. Geh weg. Ah, da hat es ja noch etwas. Cool. Okay. Ja, interessant. Ja, easy. Chillig. Sind wir schon mal in einem Frachtraum, hä? Das ist Bewegung. Da unten. Aha. Mach aus der Taschenlampe. Ja. Mach aus. Da unten ist irgendjemand. Ja, aus. Nicht abdunkeln. Aus. Idiot. Oh. Der Stromdingsi Bumsi. Hey, seht mal. Ist das die Verteilerkappe? Ja. Wir brauchen sie. Wir müssen sie holen. Yes. Müssen wir. Jo, Brad, komm schon, wir müssen das durchdenken. Nein, nein. Das wird nicht durchdenkt. So. Heiliger Mist. Was denn los? Ja, ist doch nichts. Die sehen den schon nicht. Machen wir mal diesen. Deckung! Hier war da was. Cool, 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 cool. No, don't touch this. Don't touch this. Qui est là? Je vous ai entendu. Qui est là? Warum redet der Chines Französisch? Ich versteh's nicht. Ja, nicht paar. Ich checke nicht. Arrête de crier, j'essaie d'entendre ce qui se passe. Je crie pas. Ta gueule. Je veux savoir où sont les autres. Heißt der Girl Schnauze? Der Girl, ja. Cool. Gut, das ist wenigstens etwas, was sich lohnt zum Merken. Ja, jetzt so ein paar Fluchwörter, die sich lohnen. Das ist so. Immerhin die. Du navire de merde. Okay. Kannst du den Mr. Dragus fragen? Okay, los jetzt. Da, wo ich meine Kredite. Oh, wieder so eine Scheißenratte. Habe ich mich erschreckt vor diesem letzten Mal. Wohin bringst du mich? Also nicht vor der, ich meine vor der letzten Ratte. Ich will nicht. Gehen wir wieder. Afrika. Nein, gehen wir wieder. Afrika. Nein, gehen wir wieder. Come on, wirklich jetzt. Afrika. Okay, jetzt gehen wir aber wirklich. Don't touch me. Okay, gehen wir jetzt aber. Komm, Afrika. Okay, dann halt. Fixen. Sag mir, wo wir hingehen, verdammt! Das weiß er doch selber nicht. Irgendwo halt. Ja, take it. Zurück! Hey, auf Hickory. Auf Hickory. Ich wollte das haben. Du weißt gar nicht, was du tust. Mach Genau. doch bloß, was er dir sagt. Es tut sicher auch gar nicht weh, da barfuß rumlaufen. So, ein bisschen da noch über das rostige Metallsplitter-Zeugs da. Oh, Fickerei! Schön gemütlich, ein bisschen die Füße aufschlitzen, ja geil. Dann da noch ein bisschen durch den Matsch laufen mit den aufgeschnittenen Füßen. Das hilft. Stopp! Oh, was ist da los? Das habe ich auch gehört. Okay. Kurz umgedreht, dort ist nichts, okay, wir laufen weiter. Alles klar. Afrika. Don't stop believing. Hey, da kann man durch. Nein, kann man nicht. Okay. Aber da kann man rein. Gar nicht mal da rein. Cool, was haben wir da? Okay, dann gehen wir jetzt halt da durch. Oh, da hat's Okay, was. komm raus! Zeig dich! Das ist nur eine Hut. Verdammt! Alles gut, alles gut. Dieser Kahn ist verflucht. Weil's dort einen Hut hat. Ja, okay. Sieh mal hier. Ja, okay. Ja, gehen wir mal da rein. Was war das für ein Geräusch? Weiß ich nicht, interessiert mich nicht. Ich will jetzt Lauf kein einfach Wort weiter. Genau, Sachser. Und schon! Bitte, du musst das nicht tun. Himmel! Oh Gott. Oh Gott. Der Typ. Ja, Typ das ist ist schon. bestimmt immer noch hier. Ich meine, du stirbst hier und dein Geist bleibt da. Ach was. Du hast keine Ahnung, wovon du redest. Yes. So, wer bist denn du? Wo sind all deine Freunde? Gute Frage. Ich habe keine Ahnung, was der Scheiß hier soll. Aber wir müssen weiter und Olson finden. Los! Hat auch keine Hundemarke oder so, kann man nicht identifizieren, ja, alles klar. Gehen wir weiter. Was war das? Mehr! Qu'est-ce que tu Egal, ich fais? will es nicht wissen. Gehen wir weiter. Ja, so. What? Hand. Hey. Du Wichser. Wie will ich das sehen? Penner. C'est quoi ce bordel? Was zum Teufel? Ja. Schon komisch. Ja. Jetzt schauen wir uns das mal an. Okay, interessant. Gut. Dann, weißt du was? Sorry, es tut mir leid. Ach du Scheiße. Okay, warte mal. Wie bist du an ihm vorbeigekommen? Wie kommst du überhaupt hierher? Ich hab dich gesucht und, naja, wollte dich retten oder so. Aber dann waren da diese Geräusche und ich hab mich versteckt. Ich will einfach nur aus diesem Loch raus, an die frische Luft. Alter, wieso? Nee, das schaffe ich nicht. Verdammt. So, jetzt. Haben wir da. Warum will ich's auch immer unbedingt wissen? Alter! Entschuldigung, ich muss jetzt kurz eine Pause machen, ey. Fuck, ich will selber schnell sehen, wie ich mich verschreckt habe. So, gehen wir da zurück. Es dürfte jemand da kommen, ja voll. Zu geil. Oh, Hammer, Mann, Hammer. Scheiße. Voll zusammengezuckt, ey, shit. Okay, gibt's einen Bon und dann geht's weiter, würde ich sagen. Muss mich schnell beruhigen da. Das ist jetzt leicht anstrengend gewesen fürs eigene Herzli. Ah, scheiße. Smoker, was läuft bei dir? Ja, ich werde gerade vom Koloss ein bisschen platt gestampft. Ja, cool. Auch schön. Alter Scheiße, Mann. Tschuh. Ja, jetzt bin ich wirklich hart verschrocken. Ey. Fuck. Und wisst ihr, der Plan ist auch noch, dass ich Outlast 2 mal zocke, aber das wird dann noch schlimmer. Ich meine eben da ist es jetzt lang gegangen, bis ich mich jetzt wirklich so böse verschrocken habe. Ich habe mich jetzt ein paar Mal schon verschrocken, aber so böse wie jetzt da. Puh, Alter, einfach da die Fresse, Mann, shit, ey. Ich habe die ganze Zeit Angst, dass wenn ich da überleuchte, taucht sie wieder auf. Ey, Scheiße, Mann. Fuck, ey. Dead Face, Mann. Das sieht nicht gut aus. Was? Direkt aber. Was haben wir denn da? Ja, Mann. Ah, muss da noch immer Fenster auftun, dann könnt ihr da mal schnell reinschauen. So, also ich meine da reinschauen beim Zettel, so. Okay, interessant. Was ist das gewesen? Da ist jetzt doch nicht gerade jemand gestanden. Da liegen Tote. Oh, ein Messer. Sehr gut, nehme mit. Cool, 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 cool. Dankeschön. Nice, dude, nice. Ja, das ist sicher noch nützlich irgendwann. Oh Mann! Was war hier los? Ja, das sind wieder die Dudes von vorher. So, ja, jetzt dann halt von da an. So. Ein Kundemarke. Charles T. Perez. Okay. Rex Paris. Alles klar. Wo? Das ich habe gesehen. Und da ist die Tür zu. Okay. Okay. Scheiße. Ah, das Spiel. Hey, bist du sicher, du weißt, wohin? Einfach weiterlaufen. Vielleicht doch andere Richtung. Vielleicht doch nicht andere Richtung. Was geht hier vor sich? Oder doch. Wir gehen mal wieder zurück. Vielleicht bringen wir ja die Türen noch auf. Nein. Okay. Immer noch nicht. Okay, können wir wieder zurück. Tja, dann. Dann halt am Geist nach. Warum nicht? Laufen wir am Geist nach. Ist immer das Schlauste, was man kann machen kann. So aus der Horrorfilmerfahrung. Benutzt die Kugel, der Siech ist verschossen worden, alles klar. Tja. Okay. Ja, ups, das habe ich gar nicht wollen. So, das habe ich wollen. Interessant. Okay. Oh. The fucking shit. Das Bild hängt. Ah. Okay. Ah. Ah. Was? Was zum Fick? Was ist jetzt passiert? Ja? Oh. Was soll das? Ich dachte, wir wollten. Abstand halten. So können wir sie überholen. Scheiße, ey. Ich mach das. Ja? Warte. Das sieht wohl komisch aus, das weißt du. Okay, nein, so nicht. Nur so, wenn kein Licht drin scheint. Wie wenn das Gesicht drin wäre. Gruselig. Was ist? Was war das? Hörst du das? Was? Nein, Ich höre nichts. ich höre nicht. Ja, Mann. Sag's dir ja. Wir hören nichts. Bin auf deiner Seite, Bruder. Wir haben nichts gehört. Da war nix. Kann man da rüber? Nein. Okay. Was geht denn hier vor? Nix, das ist nix. Alte Schiffe tönen halt so. Ja. Kann man da rein? Also, ja, voll. Aber dann gehen wir zuerst kurz da. Ist da noch irgendwas? Nein. Okay. Ja dann. Warte mal. Hier waren Ja. wir schon. Schießdreck. Ich glaube nicht. Ich schwör's, hier waren wir schon, Alex. Schießdreck Hast sind du wir uns da im schon Kreis gesehen. geführt? Schön. Noch Hey, eine Vorsicht Messer. damit. Wir sollten jetzt keinen Blödsinn machen. Ja, könnte Man nützlich weiß ja nie. sein. Vielleicht brauchen wir es. Yes, maybe. Oh, starker Mann, zeig's uns, Trophäe erhalten. Cool. Ja, da hat's auch noch was. Hey, hier steht, heute gibt's Rinderragout. Lecker. Es sieht so aus, als wäre an diesem Tag alles zum Stehen gekommen. Das ganze Schiff ist eingefroren. Ja, irgendwie so, ja. Ich gehe da noch andere Seite. Du stehst mir im Weg, ich sehe nicht. Dankeschön. So. Ih. Soupe du jour, Mademoiselle. Als ob du dich in der Küche auskennst. Baby, wenn wir zusammen wohnen, werde ich dein ganz persönlicher Chefkoch. Alles klar. Okay, was ist das denn hier? Ich glaube, wir müssen hier wohl durch. Dann hat's etwas. Ja. Mal gucken hier, ne? Oh. Interessant. Was war das? Ich habe nichts gehört. Ja, nicht. Da ist nichts gesehen. Notebook. Aha. Die sehen heute anders aus. Das ist ganz altes vor. So, eins mit so komischen Dingen, weißt? Es hat irgendwie kein... Oh, hoppla. Gehen wir zurück. Es hat irgendwie so keinen Stecker, weißt? Ist voll komisch und irgendwie kein Touchpad. Man muss so komisch so weißt, weisse Dinge so hin und her tun und dort ist draufgeschrieben, verstehst Ja, voll. du? Voll komisch. Geschrieben, oder? Ja, richtig schräg, so, wo man muss Stifte benutzen, Bro. Ah, nicht ein Pen. Nein, nein, ein Stift, Alter, ein Stift. Weißt du, ah, wie heißt das Zeug? Das, weißt du, das, was man heutzutage nicht mehr braucht? Papier. Ah, voll, voll. Voll, voll. Ja, genau, genau. Wo ist ja richtige Antiquität, die du da gefunden hast. Ja, heftig, Bro, heftig. Okay. Ah, ups, das habe ich nicht wollen. So, das habe ich wollen. Gut. Haben wir denn da sonst noch? Nix, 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 nix. Nix, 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 nix. Nix, nix, nix. Gar nix. Grosser Raum mit zwei Sachen drin. Okay. Immerhin, wir sind nicht verschreckt worden, das ist noch lieb. Hier stimmt was nicht. Ja, ich weiß, das stimmt. Was? Jetzt bin ich noch schon wegen dem Geräusch verschrocken, Mann. Ich meine, hast du nichts Da gehört? ist nichts. Hör auf, mich so verschrecken. Ich habe irgendwas gesehen. Es hat sich in den Schatten bewegt. Ratten. Ja, Wahrscheinlich Ratten. nur Ratten. Genau, nur Ratten. Jetzt lach mich bloß nicht aus. Ich lach dich ja nicht aus. Ich will dich beruhigen. Blöde Bitch. Okay, hier waren wir schon. Bin mir ganz sicher. Wir laufen hier im Kreis. Was willst du jetzt tun? Umdrehen? Hier sind wir schon gewesen. Das hast du von der Küche auch gesagt und dort sind wir 100 Pro noch nicht gewesen. Okay, nein, da mache ich nicht mit. Was? Olle Särge und Siehst du, scheiß sind wir Kapellen. da wirklich schon gewesen? Nicht mein Nein. Ding, weißt du? Hast recht. Es ist eklig und krass. Wir müssen ganz schnell hier raus. Okay, gut. Können wir dann die Fliege machen? Trophäe erhalten, Turteltauben. Okay. Was ist das? Das sind Zerg. Hey, der hier hat einen Namen. Wen interessiert's, wer die sind und was die hier tun? Die sind tot und wir nicht. Und das soll auch so bleiben. Eklig. Guck mal. Das ist verrückt. Ist das ein Mensch? Also, war das mal ein Mensch? Was zur Hölle ist hier los? Okay, weg hier. Sofort! Weg, weg, weg! Ja, aber da hat's noch mehr Särge zum Anschauen. Hey, warte doch mal. Eben, sie läuft selber für. Was ist los Sieh mal mit der dir? hier. Wie für ein Kind. Will ich nicht wissen. Hauen wir ab. Das sind ja ganz schön schwere Schlösser an den Särgen. Warum sind da Ketten und Schlösser? Das nicht aufgehen während der Fahrt? Wenn es holperig wird oder so. Ja. Da kann man schauen. Da haben wir nichts. Was ist los? Psst. Da hat's etwas. Was ist? Da! Ernsthaft? Willst du mich ausflippen sehen? Hä? Können wir einfach hier weg? Was? Das ist kein... Mann, das ist kein Kelch gsi. Oh. Das ist das... Nein! Was ist das? Das ist gerade ein Kopf gsi, Mann. Alter. Wieso muss ich alles anlangen? Hör auf, alles anlangen, Jay. Können wir uns beeilen? Ich hab genug gesehen. Alles klar. Ja, Sis, ich geb dir recht, Mann. Hab auch genug gesehen. Ist gut jetzt. Was macht denn so ein Geräusch? Welches? Warum ist die Sicht da so komisch? Warum so blitzeblank? Gute Frage. Oh, da liegen die Leichen. Cool. Schauen wir erst mal da hin. Aha, nix. Okay. Was haben wir da? Jede Medizin, die wir finden, wird alt sein. Ah. Aspirin, ja. Aspirin? Cool. Ich habe ja viele Probleme, aber Kopfschmerzen nicht. Das ist besser keine Anspielung auf mich, mein Herr. Mhm. Sonst da nichts Interessantes. Nö, nö. Okay. Aber wirklich schön, mal so sauberes Zimmer, cool. Mist! Hey, jetzt ist nicht die Zeit für doofe Spielchen, im Ernst. Ich halt's nicht aus. Hä? Warum ist der nicht so... Was ist das denn? Ah, ja, Was ist das? Das eben. ist doch eklig. Alter. Alter. Das nicht geleuchtet gehabt? So angezeigt, dass man dort etwas machen kann. Schau, da hat es noch mehr. Cool. Was ist mit dir los? Wie? Einfach so während der OP hängen lassen. Halt. Ja, was ist denn da los gewesen? Zeig mal Krankenakte. Okay, der Typ hatte eine Appendizitis. Das ist ziemlich normal. Und dann starb er an einem fetten Herzinfarkt. Das ist gar nicht so normal. Das ist so, ja. Nö. Was zur Hölle? Ist der vor Angst krepiert? Echt gruselig. Büscheli. Ja. Ach so. Ja. Let me out. Okay. Gut. Da ist auch wieder viel zusammengeschnitten worden, okay. Soll ich also auch weniger Entscheidungsfreiheiten haben, alles klar. Was in Gottes Namen ist das? Ja, das weiß ich ja nicht. Keine Ahnung, was bei dir gerade abgegangen ist. Schön da rein. Ja, dort hinten hat's etwas. Hat's mehrere Sachen, cool. Ja, ich zeige mal. Okay. Ist das ein Zauberkasten? Nein, da ist jetzt nichts da. Okay, schade. Hätte ja können sein. Dieser Ort ist seltsam. Oh. Okay. Ja, können wir da wieder Pause machen. So, dann ist weg. Gut. Gehen wir mal auf die andere Seite schauen. Was haben wir dann da? Ja, cool. Ja, da kann sie nur eine Taste drücken. Okay, dämlich. Da komme ich nicht durch. Da auch nicht. Okay. Da fuck. Okay. Das Klavier lange wir nicht mehr an. Ist klar, ne? Was geht hier vor sich? Ja, wisst ihr ja gell. Hey, jetzt lauf doch. Was ist los? Ja. Blutbrune. Nicht so geil. Also irgendwie schon, aber heißt wahrscheinlich nichts Gutes. Oh. Oh, ja. Ja. Möchte gern Satanisten am Werk, ja. Überall Blut da, Mann. Komm schon, Fliss, nicht den Kopf verlieren. Oh, was haben wir da? Oh. Interessant. Was macht das? Aha. Nochmal ein Zeug. Okay, aber da geht's weiter. Ups. Ein guter. Ja, was haben wir da drin? Blut. Okay. Verdammt! Okay. Da hat's nichts, was ich antatschen kann. Da hat's noch etwas zum Antatschen. Oh nein, anschauen. Cool. Läuft Blut aus der Wand. Gutes Zeichen. So, ja gut, kann auch rostiges Wasser sein, aber... Gehen wir von rostigem Wasser aus. Macht mehr Sinn auf einem alten Boot, oder? Ja. Auch der Brunnen ist rot, also... Okay. Hä? Okay. Also. Hä? Das ist ja. Hä? Das ist jetzt gar kein. Hä? Ist das jetzt nicht vorher ein Sarg gewesen und wir haben reingeschaut und das ist alles Blut. Ah, Alter, Alter, Alter! Was war das? Der hat es mittlerweile auch mal reingeschafft, oder wie? Ah. Da liegt noch ein anderer. Okay, ja, das würde eigentlich nicht ganz so aussehen. Was ist da passiert? Der Frag mich nicht. Es war, wo da Crew an Arsch gegangen ist, halt, da ist wohl irgendjemand ein bisschen am Durchdrehen gewesen, so. Die Tür ist doch gerade offen gestanden. Alle Korridore sehen gleich aus. Hä? Hey, Ja, hey. Hey, wo warst du? Hä? Voll. Gute Frage. What the fuck? Hä? Aber die kann doch... Hä? Die kann doch gar nicht da sein. Wo ist sie jetzt? ich muss hier raus. Also... Da. Wieder. Dann müssen wir wieder raus. Aber das ist doch... Ah? Ah. Sehr seltsam. Ja, nee, ne? Okay. Siehst du, die Tür steht offen und trotzdem muss es sie auftun. What the... Nein, wie es aussieht, ist sie zu. Bist du absolut sicher, dass wir... Ja, aber du kannst doch gar nicht... Du bist doch... Hä? Alter. Läuft da was gerade schräg, hä? Ja... Alter, ich hab das noch nie erlebt, die Szene. Ich kenn die nicht. Scheiße. Da ist schon wieder der andere. Jetzt sieht er aber anders aus. Nicht mehr so verwest. Halt. Und schon wieder. Was ist da los, Mann? Hey, bist du sicher? Niemand da? Okay. Und natürlich ist dort wieder ein Geist und wir müssen wieder am Geist nachlaufen. Verdammt, Alter, ich hasse es. Wieso immer den Geister nachlaufen, hä? Wieso der Geister? Wieso könnte es nicht mal Schmetterling sein? Wieso kann es nicht heißen, folg dem Schmetterling? Hä? Dann gelangst du ins wunderschöne Regenbogenland. Hä? Nein! Nein, natürlich, Green Jay muss der Geister folgen. Ab ins Geisterschiff, immer wieder im gleichen abgefuckten scheiß Korridor. Es ist nicht mal mehr Leichen da, verdammt, aber die Kugeln liegt noch da, Mann. Wo geht's? Ah. Brody? Noch am Leben? Oder ist der tot? Nein, der lebt noch. Hä, was? What the fuck? Du, what the fuck? Alter, what the shit? Nein! Oh. Ja. So, und nun? Ich weiß es nicht, ich verstehe es nicht. Mystery. Gehen wir weiter. Jetzt habe ich nichts, ich kann nur die Leiter benutzen. Okay. Ich brauche Ziege. Oh. Scheiße. Wie abgefuckt ist der Hure... Wie heißt der Mann? Der Modus, den ich mache, halt. Scheiße. Ich weiß schon nicht mehr, irgend so ein Cut. Kurator, genau. Der Kurator-Cut, Alter. So. Okay. Okay, wir machen weiter. Come on. Come on, Jay. You can do this. You can do this. Bewegst du gerade die Augen, oder? Nein, das macht er. Ja, also wenn man Geister sieht, würde ich mit den Augen wahrscheinlich auch so durchdrehen. Ja, schon. Okay, wo geht's jetzt hin? Alter, ich kann das alles nicht. Ja, dann hast du vielleicht genau etwas nicht gemacht, um diesen Weg zu machen. Maybe. Durch immer alles eine Rolle spielt oder so. Besser. Besser. Muss ich da noch Verschwinde. alles allein oder wie? Mit dem Cut. Skelette. Skelette. Voll Skelette? überall Tote, Mann. Also ja, nein, nicht wirklich Skelett. Eigentlich müsste es Skelett sein, aber das sind keine Skelette, Ich sollte das nicht sehen. Ich sehe da noch Haut, überall hat es Haut, ja. Der hat da ja keine Haut, wo ist die Haut? Ja, macht die Augen auf, Lappi. Oh geil, mitnehmen. Sehr gut. Ah, da vorne. So. Irgendeine Meinungsverschiedenheit. Aber wenn man aus Eisen ist, kann es helfen gegen Geister. Voll. Wissen wir von Supernatural. Okay. Da geht's nirgends raus. Ja? Dann latschen wir noch schnell da hinter und sonst gehen wir da runter. Ah, nein. Ah, nein, da ist die Tür ja wieder. Ich höre das nicht. Gut, dann gehen wir da runter. Alex? Julia? Ja, nein, hier. Oh, Scheiße. Oh, what the shit? No, ist runtergefallen. Ja, ups. Oh, wer bist du? Was bist du? Was willst du? Aber der macht mir doch irgendwie nichts. Oh shit. Okay, aber ich habe es überlebt, also... Eben, er hat mir irgendwie nichts gemacht, wieso soll ich ihn schlagen? Aber jetzt habe ich gleich meine Eisen-Ding verloren. Ja, das ist. Oh ja. Hi. Ja, nein, lassen wir mal. Was siehst du? Siehst du, der hilft. Nicht immer nur auf die Augen vertrauen. Gut. Nein, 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 nein. Lass ihn leben. Lass ihn doch leben. Wieder. Er hat geholfen, Mann. Hör auf. Komm schon! Was ist los mit dir, Alter? Voll unfreundlich, Mann. Was? Bist du okay? Danke. Das wär's gewesen. Wir müssen weg. Er ist noch da, dieser Typ. Mist! Ja, dann schau da. Alles Zombies. Hallo? I don't get it. Komm schon! So, der wirkt nicht sehr gut so. Die Zeit ist eigentlich... Alter, jetzt dann schon fast wieder 2. Ich würde sagen, ich mache dann morgen weiter oder so. Komm schon! Mist! Er ist hier! Oh. Schön langsam. Mist! Was ist jetzt für Springen oder? Springen. Aber die Zombies sind so schön. So gut. Ciao. Wow. Peng, voll in die Fresse. Oh mein Gott, vielleicht ist er weg. Nö, nö, ist nicht da. Scheiße. Oh, Gott sei Dank. Ja, ich bin's. Und jetzt los. Himmel! Hier ist es nicht sicher. Die leben noch. Ja, bei ihm bin ich mir fast sicher gewesen, aber wir haben gemeint, die ist tot oder so. Da, dass der Raum zusammengebrochen ist über ihr oder irgend so etwas. Ah. Sind wir sicher? Ich glaube. Ja, ich glaube, wir sind hier sicher. Für den Moment. Oh, Kurator. Oh, hallo. Hallo. Es gibt eine Wendung spiritueller Natur. Nicht? Was du nicht sagst. Bist du jetzt gerade mit Story am Erzählen, oder wie? Ja. Herausgefunden, was los ist, wie man's aufhält, wie man das Das Leben ist der ihrer Kurator. glücklosen Passagiere rettet? Okay. Sicher, hoffe ich. Obwohl die vorigen Schiffspassagiere daran wohl gescheitert sind. Gab eine Menge Tote damals. Wir haben's gesehen. Lassen Sie mich helfen mit einem Hinweis. Kein Hinweis? Vielleicht denken Sie, Sie können das Puzzle mit Ihren eigenen Hinweisen lösen. Viel Glück damit. Vielleicht begreifen Sie langsam so einiges, dass alles und jeder vielleicht dem Anschein nicht ganz standhält. Ich hoffe, das hilft. Und wollen Sie nicht gern herausfinden, was Ihre glücklosen Seelen von all dem halten und wie Sie vielleicht weitere unnötige Tragödien verhindern? Na los, weitermachen. Bis bald. Bis bald. Ja. Gut. Ich würde sagen, da gehen wir auch mal zurück zum Hauptmenü. Yes. Nice, nice. Oh, geil, geil. Also bis jetzt muss ich sagen, bin ich recht zufrieden mit dieser Version. So. Bietet viel Neues. Schön. Ja gut, und damit würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace!